Super, Willi! Daneben! Aber ich war fast dran. Und abschwör die Fliegel! Narvenkram! Jetzt ich! Seid ihr endlich... Toll, Maja! Weiter so! Fertig? Juhu! Juhu, ich hab's geschafft! Hurra! Toll, Maja! Das war toll! Und wer ist jetzt dran? Ich! Und dann spielen wir was Richtiges! Juhu! Allez! Hopp! Ich hab's geschafft! Ich bin die Beste! Ha! Nein, du bist geflogen! Du hast geschummelt, Lara! Ha! Ist ein Spiel für Larven! Uns macht es Spaß! Riesengroßen Spaß! Ich hab ne Idee! Wir ärgern's Heckler oder legen die Wespen rein! Irgendwas Lustiges! Bei dir muss immer einer reingelegt werden! Ja, na klar! Ist doch lustig! Ich kann da nicht lachen! Tut mir leid! Hm! Die verstehen überhaupt keinen Spaß! Die werde ich reinlegen! Stellt euch schon mal unter! Gleich werdet ihr pitsche-patsche nass! Ich kann nämlich Regen machen! Regen machen? Was du dir immer ausdenkst, Lara? Das denke ich mir nicht aus, Willi! Ich bestimme, ob es regnet oder die Sonne scheint! So! Hä? Es regnet! Oh, ist das nass! Mein liebes Pollenflößchen! Lara hat es wirklich regnen lassen! Hä? Hä? Ich bin schön! Ich auch! Das kann nicht sein! Also, das kann nur ein Zufall sein, Willi! Oder Lara kennt wieder einmal einen Trick! Es ist ein ganz schön nasser Trick! Hm! Den finde ich schon heraus! Bitte lass es nicht nochmal regnen, Lara! Regen macht Balli ganz matschig! Ja, ich brauche auch Sonne! Ich habe einen faulen Apfel entdeckt! Lecker! Aber wenn es regnet, kann ich ihn nicht riechen! Und dann, dann finde ich ihn nicht mehr! Ach ja! Hör nicht auf die beiden! Regen ist toll! Nein! Sonne! Regen! Sonne! Regen! Hör auf zu streiten! Also, ein Wetterwechsel erfordert Konzentration! Und wie soll ich mich bei dem Krach konzentrieren? Außerdem... Außerdem... Hm? Ja? Außerdem brauche ich köstlich duftende Rosenblätter, um mich einzudüfteln! Ja, genau! Das mache ich! Ich weiß, wo Apfelrosen wachsen! Und dann möchte ich noch schwarze Monsamen haben! So viele, dass ich darin baden kann! Ja, ich kümmere mich darum! Und wir? Ha! Lasst mich mal überlegen! Ja, ihr könntet mir ein schönes, kuscheliges Plätzchen für die Nacht suchen! Es muss ruhig und gemütlich sein und mich vor der Kälte schützen! Dafür sind wir genau die Richtigen! Komm, Max! Du hast doch ein Plätzchen und die anderen Sachen brauchst du nicht! Das stimmt! Aber es ist lustig! Wie ein Wettrennen! Und der Sieger bekommt Regen oder Sonnenschein! Ich finde, das ist eine super Idee! Aber ein altes Bienensprichwort sagt, auf jeden Regen folgt Sonnenschein! Und dann gibt es in der nächsten Schtar noch mal! Da können wir das mal auch ansprechen! Der aller Arsende!